Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda Oracle of Ages. Mauszeiger, den ihr nicht gesehen, aber mir stört er gewaltig. Wir haben letztes Mal da komisch Auge bekommen und ich glaube, da unten ist sogar noch etwas gewesen. Ich weiß nicht, ob ich da drinnen gewesen bin. Nein, bin ich nicht. Und ein Ring. Ja, wir haben das Auge bekommen und während der Zeit, wo ich halt wo ich quasi nicht gespielt habe, ja, die Zeit gibt's auch, habe ich festgestellt, dass ich sogar noch weiß, für was das Auge ist. Das hat mich sehr erstaunt, einerseits, andererseits auch weniger, weil es ist ja sehr, naja, soll ich sagen, eine langwierige Erfahrung gewesen. Das Auge ist nämlich der Zugang zum letzten Dungeon. Und der letzte Dungeon ist nämlich da rechts irgendwo, warte mal, aber auf der Insel, wo wir am Anfang gestrandet sind. Und vielleicht erinnert sich der ein oder andere noch, dass ich ja gesagt habe, quasi, ey, ich sollte dort nur ein Auge und so. Und genau das ist das Glas-Auge, wir müssen dort rüber. Ist nämlich der Eingang zum Dungeon in der Vergangenheit und den Dungeon in der Zukunft haben wir schon gemacht. Erstaunlicherweise zählt in dem Fall der Vergangenheitstag. Also wir haben den Dungeon in der Zukunft haben wir schon und jetzt machen wir den in der Vergangenheit. Irgendwie gruselig, wie seine Augen stehen bleiben. Flup! Oder auch nicht. Beweise Mut, Weisheit und Kraft. Erst dann öffnet sich der Pfad in die Vergangenheit. Okay, also scheinbar kann ich mich doch nicht an so viel erinnern. Haha. Bin unschuldig, ich bin auch noch ein Mensch. Sterb, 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 sterb. Aua! Das Blöde an diesen Viechern ist, dass sie nicht stehen bleiben. So. So stark muss ich ja gar nicht sein. Einmal mit dem Schwert draufhauen, lange. Haha! Okay. Ja, kann man da irgendwie durch? Vielleicht würde ich gerade mal Bomben schon ausrüsten. Einfach nochmal. Wow. Nicht in die Explosion gehen. Hehe. Hä. Okay, solange du dort bleibst. Oh, wow. Wow. Okay, ihr könnt, glaub, nicht auf diesen Dingen stehen, oder? Zeig mal, dass ihr auch runtergeht. Kein runter! Was wollt ihr denn? Egal. Okay. Oh Gott. Was? Also wir kommen sicher mal da über und dann... Hä? Was? Was? Okay, probieren wir es mal mit irgendeinem Kern, den ich nie brauche. Dem da. Okay. Okay, da geht's nicht weiter. Aua. Da geht's weiter. Da, aua. Da geht's weiter. Da, okay. Da. Nein, das Geräusch geht gar nicht auf die Nerven oder so. Ah! Fuck. Okay, wir haben das Leben zurückbekommen. Wir wissen, dass wir irgendwo bis da gehen. Okay, nicht weiter. Eigentlich könnte ich doch auch den huren Stab nehmen. Und eigentlich kann ich ihn schieben, bis er runterfällt. Okay. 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 Oh, wow. Okay. Was? Finde ich das gut? Also, nein! Das kann ich doch gar nicht wollen. Okay, aber immerhin weiß ich, dass ich da überall gumpen kann. Gumpen wir einfach zweimal über, würde ich sagen. Es hat eh keine Fledermaus mehr. Oh Gott. Oh Gott. Okay, wie kann ich mit dir? Komm, ich will doch nur dort rüber. Okay. Okay, da. Wow. Okay, eins weiter, einer ist auch nicht. Oh man, Leute. Ich finde das überhaupt nicht witzig. Willst du mich verarschen? Ich hätte doch können da rüber gumpen. Oh Mann. Okay. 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 Oh Gott. Oh, wir haben es geschafft. Was zum... Okay, ist jetzt wirklich nicht so toll gewesen. Nehmen wir mal das da hier, sicherheitshalber. Ein Schwert. Und eine Feder. Das schickt mir, wenn man sich das genau überlegt, der Held von dem Spiel hat zur Rettung von der Welt eine Feder. Wo bin ich gelandet? Ich bin da. Was ist da? Leben die ja? Also es gibt ja die, die anfangen leben. Kann ich die verschieben? Ich kann dich verschieben, kann ich euch auch verschieben? Kann ich nicht. Vielleicht sollte ich mich einfach mal da in die Zukunft teleportieren. Mal schauen, was dabei rauskommt, nicht wahr? Und... Oh Gott. Was? Eine seltsame Macht hat dich zurückgeschickt. Willst du mich verarschen? Was? Wieso? Was soll ich denn machen? Warte mal, ich muss mal kurz auf die Karte schauen. Okay. Was ist das? Ups. Was ist das? Sichelinsel. Also irgendwas ist da. Und wir sind jetzt da hinten. Da will ich aber nicht sein. Ich weiß gar nicht, kann ich eigentlich... Mal schauen. Kann ich über die Strudel gumpen? Wow! Wow! Ich kann! Okay. Dann gehen wir doch mal zurück zu dem huren Tokai-Sichel-Insel-Ding. Und vor... quasi... vor der Tempel. Und gehen in die Zukunft. Habe ich schon gut. Das ist sehr, sehr, sehr nervenaufreibend. Gut, immerhin hat sich das nicht verschoben. Und da sind wir, glaube ich, schon gewesen. Ja, das ist Level 3. Ich will nicht zurück in die Vergangenheit. Ja. Wow! Wir sind im Sprung, sind wir in der Vergangenheit, aber... Hä? Okay, warte. Ich muss noch mal kurz... Also, wir sind da oben gewesen. Kommen wir da an? Ich sollte jetzt gerne mal noch kurz schauen. Ich glaube zwar nicht, aber ein Versuch ist wert. Weil irgendwas ist da nicht ganz koscher. Abtauchen? Nein. Irgendwas ist da ganz, ganz, ganz komisch. Ganz, ganz, ganz komisch. Ja, dann schauen wir mal. Ich frage mich, was dort ist. Ja, super. Grad im Loch. Zum Glück haben wir Autosicherheit. Ist da gut, wenn ich mich da teleportiere? Na, sehen Sie es gerade. Zum Glück haben wir Autosicherheitsteleportationsrückreisefunktion. Wow, das Wort. Okay. Hä? Wir können... Hä? Wieso genau sind wir jetzt da noch nicht gewesen? Wieso kommen wir da nicht hin? Da sind wir ja schon gewesen. Okay, warte. Dann gehe ich jetzt auf den Grund. Da will ich jetzt wissen. Warum kommen wir dort nicht hin? Und kann ich mich echt zurück teleportieren? Und wieso haben wir dort unten das noch nicht angeschaut? Habe ich mich nicht in die Dingsbums Vergangenheit teleportiert? Ah. Okay. So. So. Jetzt da runter. Und da ist nichts komisch. Und da haben wir eine Gaschanuss. Oh wow. Du hältst eine Gaschanuss. Sieh nach, was in ihr steckt. Ein Ring. Ah, wow. Okay. Also da. Kommen wir nicht an, oder was? Willst du mich verarschen? Wieso nicht? Okay, teleportieren wir uns halt nochmal. Und ich hätte gedacht, ich hätte das noch richtig in Erinnerung gehabt. Aber irgendwie ist immer: Was? Willst du mich verarschen? Aha. Das heißt, ich kann mich wahrscheinlich da auch nicht teleportieren. Einfach mal so probehalber. Ja, ist klar gewesen. Also ich glaube, wir wissen, wo unser nächster Dungeon ist. Die Frage ist einfach, wie kommen wir an? Auf jeden Fall nicht so. Ah! Verdammt nochmal, hure Büsch. Immerhin haben wir ein Herzchen bekommen. Okay. Versuchen wir es nochmal von da aus. So, mal in der Mitte. Wahrscheinlich lande ich wieder in einem Baum oder so. Ah. Jetzt haben wir dann eine ganze Folge nur damit verbracht, rumzureisen. Also das funktioniert, oder was? Okay, da wären wir auch sonst angekommen. Kann man echt da rüber? Ja, da rauf kommen wir schon irgendwie, aber mehr auch nicht, habe ich das Gefühl. Nein. Und nein. Okay, das... Oh ja, super. Wir haben Martha verpasst. Aber das war irgendwie schon ein bisschen ein Fehlschlag gewesen. Jetzt gehen wir, glaub ich, mal zurück. Und zwar irgendwo da hin. Damit wir können... Was genau ist das Leuchtende? Ah, das ist dieses Portal! Oh Gott, bin ich blöd. Dann gehen wir kurz zurück ins Portal. Ich glaub, schneller, als wenn wir rundherum gehen. Dann gehe ich einmal da runter. Und nochmal einmal runter, einfach weil wir da laufen können. Und machen wir das Portal. Haha. Wow. Ich bin so ein Genie. Und wir landen. Wow. Weißt du, es hätte überall können sein. Überall. Aber ich lande natürlich wieder genau im Strudel. Genau im Strudel. Wieso? Ah. Verdecken wir mal. Okay, immerhin nicht im Strudel. So, jetzt gehen wir runter. Blub, blub, blub. Und eigentlich müssen wir über, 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 oder? Wir sind da, ja, wir müssen über, über, über. Über, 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 aber. Und weiter, aber. Und weiter, aber. Und über, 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 über. Und das ist gar nicht nervig, nervig, nervig. Und über, über, über. Über, über, über. Aber. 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 So. Abtauchen. Auftauchen. Und da tun wir jetzt mal versuchen, ob wir irgendwo hinkommen. Ansonsten beende ich die Folge. Muss ich jetzt nicht sowieso werden, aber falls wir irgendwo an einem gescheiten Ort landen würden. Was ist jetzt das gsi? Was zum Fick? Dann gehen wir halt über. Probieren jetzt nochmal. Da mal drücke ich noch eine die Map, damit wir sehen, wo wir sind. Mann. Nicht an dem Ort, wo ich gern wär. Eis führen. Wie soll ich eins weiter vor... Da kann ich da überhaupt nicht benutzen. Wenn er mich verarschen. Wie soll ich da hinkommen? Well. Ich würde sagen, das finden wir in der nächsten Folge raus. Vielen Dank fürs Zuschauen, auch wenn es vielleicht nicht ganz so spannend war. Wir sehen uns das nächste Mal wieder bei The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Tschüss!